sicher interessant. So, jetzt wird es laut, deswegen sage ich schnell Mike Deckelbock auf der linken Bahn im Manta und hier rechts steht der Harald Hempel. Da haben wir einmal einen C9. So, wie gesagt, das sind jetzt 1,7 Sekunden Zeitversatz. Also, der Manta auf der linken Seite muss dem BMW hinterherjagen. Tja, wir schauen, wo die 1 steht. Die 1 steht auf der linken Bahn. Ja? Mike Tecklenburg ist weiter mit einer C9